Eco Studio gegen Huawei Sound. Schön, dass ihr wieder dabei seid bei einem kleinen Soundduell von mir. Hier in diesem Video geht es wirklich nur um Sound. Wir hören uns die Lautsprecher an. Am Ende besprechen wir das Ganze kurz. Zu beiden Lautsprechern habe ich ein eigenes Video auf meinem Kanal. Das heißt, wenn ihr mehr dazu wissen wollt, schaut gerne dort vorbei. Jetzt geht's mal los mit Sound. Beide Lautsprecher sind per Bluetooth verbunden. Alle Equalizer sind ausgeschaltet. Wir beginnen mit dem Eco bei 50% Lautstärke. Dann der Huawei, auch 50% Lautstärke. Noch einmal der Eco, 50%. Dann werde ich jetzt einmal etwas lauter. Wir bei 80% Lautstärke. Auch beim Huawei gehen wir auf 80% rauf. Noch einmal das Studio. Huawei Sound 100%. Neues Lied, 50%, wieder Eco zuerst. %50 Huawei. Werde ich mal lauter, wieder 70-80%. Beim Huawei genauso 70-80%. Noch einmal der Eco. Auch beim Huawei 100%. Jetzt noch ein drittes Lied, relativ basslastig. Wir beginnen wieder 50% Eco Studio. Huawei. Im Studio. Jetzt gehen wir wieder rauf auf 70-80%. Das gleiche beim Eco Studio.
hier 100%. Ich habe ja zu beiden Lautsprechern schon die separaten Videos gedreht. Da ist mir eigentlich der Huawei Sound nicht als leiser Lautsprecher aufgefallen, aber jetzt im direkten Vergleich, ich glaube, man hat sehr gut gehört, der Eco Studio ist deutlich lauter. Abgesehen von der deutlich höheren Lautstärke hat der Eco Studio auch mehr Bass. Ich weiß, im Equalizer kann man sogar noch mehr Bass herbeizaubern. Dafür ist er nicht so klar wie der Huawei Sound. Das heißt, wenn man klassische Musik oder instrumentale Sachen hört, dann würde ich auf jeden Fall den Huawei Sound nehmen. Dann hört man auch nicht so laut Musik wahrscheinlich und da ist der Huawei Sound einfach besser aufgehoben. Wenn man jetzt beide Lautsprecher auf das gleiche Lautstärke-Niveau setzt, das bedeutet Eco Studio irgendwo 50-55%, Huawei Sound 70-75%, triumphiert der Eco Studio mit seinem Bass. Dafür gefühlt beim Huawei Sound, was für die Größe wahnsinnig beeindruckend ist, ist der Bass weicher und auch gefühlt ein bisschen tiefer. Wenn es auf dieser Welt keinen anderen Lautsprecher gibt, nur einen Eco Studio oder einen Huawei Sound, welchen sollte man sich holen? Wenn man viel klassische Musik hört, instrumentale Sachen, Opern, dann auf jeden Fall den Huawei Sound. Damit wird man glücklicher. Für alle anderen oder Leute, die eben Alexa nutzen können, Smart Home, whatever, Hip-Hop hören, moderne Musik, Pop, eben diese Sachen, dann auf jeden Fall den Eco Studio. Da ist die Klarheit nicht so wichtig. Er ist lauter, hat mehr Bass und damit werden dann wahrscheinlich die meisten mehr Freude haben. Das war's mit diesem Video. Ich habe auch noch weitere Soundchecks auf meinem Kanal. Schaut gerne vorbei. Falls es irgendwelche Fragen geben sollte, schreibt mir sehr, sehr gerne. Und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!